like my Dutch then start to drift. Haben wir hier ein Paket, ich habe es mal angerissen, weil das sind Informationen. Die entfernen wir mal direkt und gucken, was wir hier haben. Für einen Scheiß. Mal wieder, was haben wir hier? Klopapier. So, dann haben wir es hier. Das ist nämlich der, was ist das denn wohl? MGP Slim Station Portable Video Player. Das Gerät kostet zwischen 4,68 € und 6,70 € bei eBay. Und es ist schon ziemlich eingedeutscht. Ja, das meiste was aus China kommt. Wir gucken mal drauf. 5 Plus. Produktcolor. Laser Lens. Gargifts. Ja, das ist so scheiße. Flashlight, die Vegans. Aha, genau. Jetzt sehen wir uns jetzt genauer an, weil ich das Ding interessant fand und dann bei eBay mal mitgenommen habe. Extra das rote. So, mal einmal ausstöbern, ne? Und dann haben wir hier der Gerät. Der Gerät ist so groß. Wie man sieht, haben wir schon hier Konsole. Hier haben wir eine LED-Leiste. Reset-Taste. Power On-Off. Also Power On-Off. Ja, und hier Batterie. Wie man hier schon wieder intelligenterweise sieht, fehlt die Schraube. Gucken wir mal noch, was wir hier in den Container haben. Oh, hier. Ein Riesenkarton. Oh, mit AV-Kabel. Ach Leute, bringt mich doch gleich um. AV-Kabel, LED und haben AV-Out. Warum ist das interessant? Sehen wir uns an, aber erst gucken wir hier noch rein und dann, ich reiß das mal kurz hier auseinander, geht doch jetzt. Informationen, die, das Englische. So, und dann sehen wir uns mal an, was passiert, wenn wir das Ding nämlich an den Fernseher anschließen und machen rein Batterie. Also, das Beweisen ist LED und Knüppel. Dann gucken wir doch mal.